Hey, ihr Rock'n'Roller und Hillbillies da draußen. Willkommen bei PlayGuitar.de und dem Lick of the Week. Heute habe ich ein kleines, feines Country-Lick für euch. Hört mal hin. Wie funktioniert nun dieses Riff? Wir befinden uns in der G-Blues-Tonleiter. Wir fangen an im sechsten Bund auf der B-Seite und spielen rückwärts bis zum dritten. 6, 5, 3. Jetzt gehen wir in den sechsten auf die G-Seite. Wieder in den dritten auf die B-Seite. Wieder der sechste auf der G-Seite. Und jetzt kommt der fünfte. Ziehen ihn ab auf den dritten. Ziehen ihn ab auf die Leerseite. Das wird das Ganze nicht schnell. Jetzt schlagen wir den fünften Bund auf G- und B-Seite mit Ringfinger und Mittelfinger der rechten Hand an. Dann gehen wir mit dem Zeigefinger in den dritten Bund, auch G-Seite und B-Seite, nehmen wieder den Mittelfinger und den Ringfinger der rechten Hand, schlagen die beiden zusammen an und hämmern mit dem Mittelfinger in den vierten Bund. Jetzt gehen wir in den fünften Bund auf die D-Seite, ziehen ab, 5, 3, Leerseite, 3, 5, hämmern, dritter Bund auf der G-Seite, wieder fünfter Bund, dritter Bund, Leerseite, auf der D-Seite, A-Seite leer, erster Bund, zweiter Bund, dritter Bund. So, ihr Hillbillies, ich wünsche euch viel Spaß mit diesem schönen kleinen Country-Lick. Wir sehen uns bei PlayGuitar.de. Rock'n'Roll!